Serious. Don't. United Nations. Zwei Anfänge von Tonbandmusiken desselben Komponisten, Karlheinz Stockhausen. Der erste Anfang stammt aus den frühen 1950er Jahren, der zweite aus den mittleren 1960er Jahren. Beide Anfänge unterscheiden sich deutlich voneinander, aber eines haben sie gemeinsam. Sie unterscheiden sich jede in seiner Weise radikal von traditioneller Instrumental- und Vokalmusik und stellen deren klangliche Ordnungen grundsätzlich in Frage. Im älteren Beispiel, dem Anfang einer kurzen Tonband-Etüde aus dem Jahr 1952, wird dies dadurch deutlich, dass alle Klänge vollkommen neuartig sind und keiner von ihnen an bekannte Instrumente oder Stimmen erinnert. Im neueren Beispiel, dem Anfang einer 1967 uraufgeführten, abendfüllenden Tonbandmusik, ist es anders. In dieser Musik lassen sich viele bekannte Klänge von Instrumenten und Stimmen erkennen, aber nicht im originalen Klangbild, sondern in ungewöhnlichen Konstellationen und Verfremdungen, als Tonbandmusik, die über die Grenzen bisher bekannter Musik hinausführt. Hymnen, ein kurzer Titel für ein langes, abendfüllendes Werk, das 1967 in Köln uraufgeführt worden ist. In einem Konzert mit 4-kanaliger Tonbandwiedergabe und mit live begleitenden Solisten und das danach auch auf 2 Stereoschallplatten und in einer Mitlesepartitur veröffentlicht worden ist. Autor dieses Werks, der 1928 geborene deutsche Komponist Karlheinz Stockhausen. Im Gesamtwerk des 2007 verstorbenen Komponisten steht dieses Werk an zentraler Stelle. Als eines von Stockhausens Hauptwerken aus den 1960er Jahren und als letztes größeres Werk vor dem Beginn einer in den späten 1960er Jahren einsetzenden kompositorischen Neuorientierung. Wie stark sich dieses Werk von fast allen früheren Werken Stockhausens unterscheidet, zeigt sich besonders deutlich im Vergleich mit früher entstandenen Tonbandkompositionen Stockhausens, beispielsweise mit seinen ersten Tonbandmusiken aus den 1950er Jahren. Jedes dieser Werke präsentiert eine eigene Welt neuer, unbekannter Klänge, eine Klangwelt, die der Komponist eigens für jedes Werk neu erschaffen hat und die nur in einem dieser Werke zu finden ist und in keinem anderen. Das zeigt sich schon dann, wenn man die Anfangsklänge und das, was ihnen folgt, in den ersten 3 Tonbandkompositionen anhört und miteinander vergleicht. Erstes Beispiel: eine 1952 entstandene Etüde für konkrete Klänge eines präparierten Klaviers. Der Anfangsklang, der Anfang des Stückes,
Beispiel die 1953 entstandene Studie 1 für synthetische elektronische Klänge, reine Sinustöne. Der Anfangsklang, der Anfang des Stückes, drittes Beispiel die 1954 entstandene Studie 2 für elektronische Klänge, verhallte Sinustöne. Der Anfangsklang, der Anfang des Stückes, radikal konstruktive Ansätze, wie wir sie in Stockhausens ersten Tonbandkompositionen finden, hat der Komponist später im Uraufführungsjahr der Hymnen beschrieben als konsequente Ablösung vom Bekannten. Für viele Jahre lang ist in der Musik, in meiner Musik jedenfalls, eine gewisse Ausmerzung aller Objekte, aller musikalischen Objekte und Assoziationen zu bemerken gewesen. Seit 1952 habe ich versucht, also weder Rhythmen, noch Melodien, noch harmonische Kombinationen, noch irgendwelche Figuren zu komponieren, alles rauszuschmeißen sozusagen, die bekannt sind, die allgemein bekannt sind oder die an komponierte Musik erinnern. Ich wollte quasi eine Musik ex nihilo schaffen, aus nichts heraus. Eine komplett, wenn es möglich, abstrakte oder sogar antiformale oder nein, sagen wir lieber non-figurative und, also ich müsste schon fast sagen, extra objektive Musik, außerhalb der Objektwelt existierend. In später entstandenen Tonbandkompositionen hat sich Stockhausen allerdings Schritt für Schritt gelöst von strikten Begrenzungen auf neu erfundene, streng strukturierte Klänge. In den Jahren 1955 und 1956 entstand die Komposition Gesang der Jünglinge. Dieses Werk ist die erste Tonbandmusik Stockhausens, die nicht monophon, sondern mehrkanalig aufgeführt werden soll, quadrophon mit 4 Lautsprechergruppen. Stockhausen hat in dieser mehrkanaligen Musik nicht nur unbekannte, neu komponierte und produzierte Klänge verwendet, sondern auch bekannte Klangfarben. Gesangstöne einer Knabenstimme. In der 1959 bis 60 entstandenen Komposition Kontakte suchte Stockhausen nach Möglichkeiten der Verbindung neuartiger elektronischer Klänge mit bekannten Instrumentalklängen. Das Werk existiert in 2 verschiedenen Versionen, als reine Tonbandmusik oder als Musik für Tonband und live begleitende Instrumente. Wer die Anfänge beider Versionen nacheinander hört, kann bemerken, dass die beiden Instrumentalpartien, die erst kurz vor der Uraufführung entstanden sind, sich eng an das klangliche Geschehen der rein elektronischen Fassung anlehnen. Der Anfang der rein elektronischen Version der Anfang der Version für elektronische Klänge, Klavier und Schlagzeug. Die Tonbandkompositionen Gesang der Jünglinge und Kontakte
hat Stockhausen 1967 im Rückblick beschrieben als erste Stationen auf dem Übergang von streng abstrakten Ausgangspositionen zu Musik, in der sich bekannte und unbekannte Klänge miteinander verbinden. Allmählich aber, immer von Stück zu Stück, Gesang der Jünglinge, Kontakte, habe ich immer wieder Orientierungsphänomene, musikalische Orientierungsphänomene in die Komposition einbezogen. Zum Beispiel in den Kontakten gibt es ganz deutlich 4 Gruppen von Klängen. Fellklänge, Metallklänge, Holzklänge, von den Schlagzeuginstrumentalisten vertreten und auch bei öffentlichen Aufführungen sichtbar die Quellen des Klanges. Und diese Klänge sind ganz konkrete klangliche Orientierungsphänomene. Man kann sich von diesen Klängen aus dann im Reich der unbekannten elektronischen Klangwelt orientieren. Etwas klingt dann eben so ähnlich wie ein gewisser Feldton. Man hat Orientierungspunkte, die feststehen in einer sehr relativierten Klangwelt. Und insofern war es also möglich, in den Kontakten, sagen wir, Brücken zu komponieren zwischen Metall- und Holzklängen oder zwischen rauschähnlichen Klängen, die sehr konsonantisch wirken, wie sch, s, f und so weiter, die mit, sagen wir, mit Metallbesen auf Fäden erzeugt werden durch Reiben, und vokalischen Klängen, die also deutlich noch eine Tonhöhe enthalten. Die merkwürdigsten Metamorphosen wurden dadurch möglich, und Metamorphosen kann man natürlich erst wirklich deutlich machen, wenn man klare Ausgangs- und Zielphänomene erkennt. In der 1966 entstandenen Tonbandkomposition Telemusik kombiniert Stockhausen elektronische Klänge mit Musikaufnahmen aus aller Welt und mit deren elektronischen Verfremdungen. Die Komposition Telemusik, in der sich bekannte und unbekannte Klänge und Musiken miteinander verbinden, beschreibt Stockhausen als letzte Stufe einer kompositorischen Entwicklung, die bis zu seinem Hauptwerk Hymnen geführt hat. Die Komposition Hymnen habe ich begonnen 1966, unmittelbar nach meiner Rückkehr aus Japan. In Japan hatte ich im Auftrag des japanischen Rundfunks Nippon Hosokyokai ein Werk realisiert, dessen Name Telemusik ist. Und Telemusik ist eine unmittelbare Vorbereitung für die Hymnen. Ich muss noch hinzufügen, dass das Projekt, ein großes Werk mit allen Nationalhymnen der Welt zu komponieren, die Hymnen also, dass dieses Projekt schon 1965 im Konzept vorlag und auch zur Uraufführung angekündigt war. Ich war lediglich nicht in der Lage, es so frühzeitig abzuschließen, dass ich es noch vor der Japanreise hätte veröffentlichen können. Die Hymnen sind als Ergebnis einer fast 2-jährigen Arbeit, kompositorischen Arbeit, eine sehr starke Weiterentwicklung in die Richtung, aus der einseitig abstrakten Konzeption der Musik, wie ich sie eben beschrieben habe, in dem Sinne der nicht objektiven Musik, zurückzukommen, aber jetzt mit ganz neuen Erfahrungen. In der Abfolge konkreter und elektronischer Tonbandmusiken aus 2 Jahrzehnten
markiert die 1967 entstandene vierkanalige Tonbandmusik Hymnen eine neue Position. Rouge, rouge clair, rouge orangé, pourpre, Cadmium, rose de scarlet, Parme, rouge de scarlet cadmium vermilion, clair, scarlet lake, cadmium red, cadmium red, rouge de Saturn, Vermilion, Permanentrot, Echtrot, Berlinerrot, Florentinerrot, Karmin, Zinnober, Russischrot, Ziegelrot, Rosenrot, Brot, Rötel, Eisenzinnober, roter Ocker, Rouge permanent, Oxydrot, Windsor red. Zinnoberersatzrot. Das Werk Hymnen ist eine Tonbandkomposition mit Klängen aus verschiedenen Hörwelten: Geräusche, Sprache, Musik. Geräusche, Sprache, Musik.
Geräusche, Sprache, Musik. Klänge aus verschiedenen Klangwelten. Wer diese verschiedenartigen Klänge hört, stellt sich ein auf verschiedene Hörweisen. Für jede der 3 verschiedenen Klangwelten können sich dabei andere Fragen stellen. Zum Beispiel, was geschieht, wenn solche Klänge entstehen? Genauer, was ist geschehen, als die Klänge aufgenommen worden sind, deren Wiedergabe wir jetzt über Lautsprecher hören? Eine mögliche Antwort auf die gestellten Fragen wäre, wir haben Radioklänge gehört. Klänge, wie man sie aus dem Umgang mit alten Radioapparaten kennt. Solche Klänge können dann entstehen, wenn ein Radiohörer einen Sender sucht und wenn er auf seiner Suche Klänge aus aller Welt entdeckt. Heute sind solche Radioapparate mit Kurzwellenempfang, auf denen man leicht Klänge aus aller Welt finden kann, nicht mehr so weit verbreitet wie in früheren Jahrzehnten. Kurzwellenklänge wirken deswegen heute für viele Hörer wie Radioklänge aus längst vergangener Zeit. Alte Radioklänge können wir auf verschiedene Weisen hören, beispielsweise abhängig davon, aus welcher Klangwelt sie stammen. Aus der Klangwelt der Geräusche, aus der Klangwelt von Stimme und Sprache oder aus der Klangwelt der Musik. Alte Radiogeräusche können wir dann mehr oder weniger genau identifizieren, wenn wir selbst einmal alte Radioapparate benutzt haben oder wenn wir ihre Klänge aus solchen Radioapparaten in Aufnahmen, beispielsweise aus älteren oder neueren Radio- oder Fernsehsendungen, kennengelernt haben. Jedenfalls ist es in vielen Fällen ziemlich leicht zu unterscheiden zwischen Radioklängen aus älterer oder neuerer Zeit. Schwieriger kann es werden, wenn wir Radiostimmen zu beschreiben versuchen, die über Radiolautsprecher oder über Kopfhörer gehört werden. Wir erkennen ziemlich leicht, wenn Stimmaufnahmen aus früheren Zeitepochen der technisch konservierten und verbreiteten Klänge stammen, aus der Frühzeit von Phonograph, Grammophon und Radio. Bei Sprachaufnahmen aus späteren Jahrzehnten aber fällt es uns oft nicht so leicht, genauer zu erkennen, aus welcher Zeit sie stammen, wann sie entstanden sind und in welchen Zusammenhang sie gehören. Today they expected United Nations. 2 kurze englische Sprachfetzen lassen erkennen, dass es hier nicht um zusammenhängende sprachliche Aussagen geht, sondern um Sprachfetzen aus verschiedenen Erfahrungsbereichen. In beiden Aufnahmen ist deutlich zu verstehen, was gesagt wird und was das Gesagte bedeutet, aber ein größerer Zusammenhang zwischen Wörtern und Satzfetzen ist zunächst nicht ohne weiteres zu erkennen. Stimmen und Sprachklänge aus Radiolautsprechern werden anders gehört als Radiogeräusche. Bei Stimmlauten oder Sprachfetzen aus dem Radio fragt man, anders als bei Radiogeräuschen, meistens zunächst nicht danach, was hier geschieht, sondern danach, was hier gesagt wird und was das Gesagte bedeutet. Serious. Don't. United Nations. Geräusche sowie Stimm- und Sprachlaute, wie sie in den vorigen Beispielen zu hören waren, können wir oft schon im ersten Höreindruck identifizieren. Allerdings meistens eher in mehr oder weniger bekannten Einzelklängen als in ihren oft weniger bekannten Klangkonstellationen. Schwieriger herauszuhören und zu identifizieren sind verschiedene Musikausschnitte mit ihren teils bekannten, teils unbekannten Klängen. Diese Klänge können den Hörer auf viele verschiedene, nicht leicht zu beantwortende Fragen führen. Zum Beispiel auf die Frage, ob die verschiedenen Musikausschnitte etwas zu tun haben könnten mit dem Titel, den Stockhausen seiner Komposition gegeben hat: Hymnen. Am Anfang dieses Stückes sind verschiedene Geräusche zu hören, teils aneinandergereiht, teils sich überlagernd. Wenig später kommt ein Sprachfetzen hinzu. Danach sind auch Musikausschnitte zu hören.
Zunächst erscheint ein sehr kurzer Ausschnitt, 3 Töne, ein kurzes, akkordisch begleitetes Motiv. Kurz danach erscheint ein etwas längerer Ausschnitt mit Blasmusik. United Nations. Haben diese Ausschnitte etwas mit Stockhausens Titelwort Hymnen zu tun? Wer genauer zuhört, erkennt im ersten Musikfetzen ein kurzes Motiv im Streichorchesterklang, im zweiten, etwas längeren Ausschnitt markante Rhythmen einer Militärkapelle. Welche Musiken hier gespielt werden, ist beim ersten Hören ohne genauere Zusatzinformationen kaum zu erkennen. Nur wer Genaueres, zum Beispiel aus Noten, Materialbändern oder Begleitinformationen des Komponisten, erfahren hat, kann sagen, diese Musikfetzen sind Ausschnitte aus Nationalhymnen. Dies kann deutlich werden, wenn man diese Musikfetzen vergleicht mit Ausschnitten aus Originalaufnahmen verschiedener Nationalhymnen, die Stockhausen bei der Produktion seiner Tonbandmusik verwendet hat. Der erste, sehr kurze Ausschnitt stammt aus einer Aufnahme der Nationalhymne von Afghanistan. Aus dieser Nationalhymne hat Stockhausen nur einen extrem kurzen Ausschnitt ausgewählt und mit Radiogeräuschen zusammengemischt, sodass ein damaliger Hörer vermuten konnte, jemand habe im Radio herumgesucht und dabei diese Musik gefunden. Der zweite, etwas längere Ausschnitt stammt aus einer Aufnahme der Nationalhymne von Kolumbien. Stockhausen zitiert von dieser Nationalhymne einen etwas längeren Ausschnitt. Nicht nur ein einziges Motiv, einen einzigen Takt, wie zuvor bei der afghanischen Hymne, sondern einen zweitaktigen Abschnitt. Auch hier beginnt Stockhausen nicht mit dem charakteristischen Anfangsabschnitt, sondern erst später. United Nations. Nur wenige Hörer werden schon beim ersten Hören von Stockhausens Tonbandmusik die ersten beiden Musikausschnitte genauer wahrnehmen und identifizieren können. Wenn aber diese beiden Musikfetzen und die ihnen folgenden Musikfetzen und Musikausschnitte im größeren Zusammenhang nacheinander zu hören sind, dann kann deutlich werden, dass die Musik Schritt für Schritt im Wechsel von einem Ausschnitt zum nächsten immer wichtiger wird. Today inspected. Increase. Serious. Don't. United Nations. Beide Musikausschnitte sind schwer identifizierbar und dies nicht nur deshalb, weil sie relativ kurz sind, sondern auch deshalb, weil Stockhausen hier nicht die prägnanten Melodieanfänge präsentiert, sondern die Musik erst später beginnen lässt, auch in späteren Aufnahmen.
Später kommt es auch vor, dass einzelne Musikausschnitte klar erkennbar mit dem Melodieanfang ansetzen und dass solche deutlich erkennbaren Ausschnitte nach und nach länger werden und rascher aufeinander folgen, mit kürzeren Zwischenpausen als zuvor. Im größeren Zusammenhang lässt sich erkennen, dass nicht nur die Musikausschnitte Schritt für Schritt schärfere Konturen gewinnen, sondern alle Gliederungen auch in anderen Bereichen. Anfangs folgen oft ähnliche, meistens bekannte Klänge ziemlich dicht aufeinander. Später kommen auch gliedernde Zwischenpausen und andersartige Klänge hinzu. Zuerst ein aufschießendes Glissando und kurz darauf, nach einigen Blasmusiktönen, auch synthetische Klänge. 2 Akkorde, verbunden mit diese Akkorde einfärbenden Geräuschen. Der Anfang des Stücks lässt sich beschreiben als Verwandlungsprozess. Es beginnt mit disparaten Einzelklängen und entwickelt sich Schritt für Schritt in Richtung klarerer Konturen und Formverläufe. Serious. Don't. United Nations. Der Anfang des Stückes lässt sich auch anders beschreiben, als Verwandlung von bekannten in unbekannte Klänge. In einem ersten Verwandlungsprozess sind anfangs Radiogeräusche mit Sprachfetzen zu hören. Dann kommen etwas später Fetzen konventioneller Musik hinzu. Später erscheinen auch weniger bekannte Klänge, ein elektronisches Glissando und danach, vorbereitet durch neue Kurzwellenklänge und 2 hymnenähnliche Blasorchestertöne, 2 mit Geräuschen vermischte elektronische Akkorde. Nach diesem ersten Verwandlungsprozess mit Klängen, Stimmen und Musikfetzen folgt ein zweiter Verwandlungsprozess, der ebenfalls von Radiogeräuschen und Blasmusikfetzen ausgeht. Auch dieser zweite Verwandlungsprozess führt, ähnlich wie vorher der erste Verwandlungsprozess, zu einer Zäsur, die wieder durch ein elektronisches Glissando markiert wird. Nach dieser Glissando-Zäsur setzt sich der zweite Verwandlungsprozess fort, zunächst mit weiteren Hymnenausschnitten, prägnanter und rascher aufeinanderfolgend als zuvor, dann später mit weiteren geräuschhaft verfärbten elektronischen Akkorden. Dieser Prozess lässt sich auch grafisch darstellen und mitverfolgen, beispielsweise auf einer Computergrafik mit unterschiedlichen Farbmarkierungen, beispielsweise für Radioklänge und Ausschnitte aus vorgefundener Musik. Serious. Don't. United Nations.
Der Anfang des Stückes lässt sich auch verfolgen in der Mitlesepartitur des Komponisten, in der der analysierende Leser die Abfolgen der unterschiedlichen Geräusch-, Stimm- und Musikfragmente sich auch durch unterschiedliche Farbflächen verdeutlichen kann. Nicht nur auf der ersten Partiturseite, sondern auch auf der folgenden zweiten Seite zeigt Stockhausens Mitlesepartitur deutlich, wie der Verwandlungsprozess, mit dem dieses Stück beginnt, gestaltet ist. Beide Partiturseiten zeigen klangliche Verwandlungen, die jeweils von Kurzwellenklängen ausgehen und sich dann im weiteren Verlauf verbinden mit Sprachfetzen und mit geräuschhaft eingefärbten elektronischen Akkorden. Der zielgerichtete Formprozess, den der Hörer im Anfangsteil von Stockhausens Hymnen wahrnehmen kann, ist das Ergebnis vieler komplizierter Arbeitsprozesse im Studio, die der unvorbereitete Hörer nicht ohne weiteres heraushören kann. Es ist aber möglich, die ausführlichen Arbeitsnotizen des Komponisten genauer zu studieren und dadurch wichtige Details der Studioproduktion zu erfahren. Erster Arbeitsschritt: Suche nach interessanten Klängen aus Kurzwellenempfängern. Stockhausen hat Anweisungen gegeben, wie auf der Suche nach interessanten Kurzwellenklängen verfahren werden soll. In seinen Arbeitsanweisungen schreibt er hierzu: Anfang, KW-Empfänger, auf typischen KW-Klang beginnen crescendo, überblenden, dann weiterdrehen, bis anderer Klang gefunden ist. Die charakteristischen Übergänge mit Klangfarben, Tonhöhenglissandi, dynamischen Crescendi, Decrescendi sind das Wichtige. Auf den einzelnen Klängen verschieden lange stehen lassen. Wenn Sprache, Musik etc. auftaucht, so nur ganz kurz stehen lassen und weiterdrehen. Ab und zu eine Folge schneller Senderveränderungen, einige Sekunden, dann wieder langsame Veränderungen. Circa 15 Minuten aufnehmen, Pegel maximal, etwas nachregeln. Möglichst viele verschiedene Knacke und andere Störgeräusche, im Allgemeinen nicht herausschneiden, nur wenn besonders störend. Am besten 2 Minuten mehr aufnehmen und dann Stellen, an denen nur Rauschen oder Störgeräusch auftrat, ohne Schere kritischen Klang herausschneiden. Die längsten konstanten Klänge bis zu ca. 30 Sekunden stehen lassen. Von Anfang an hatte Stockhausen daran gedacht, dass in seinem Stück Kurzwellenaufnahmen nicht nur als Einzelklänge verwendet werden sollten, sondern in der Überlagerung mehrerer Schichten in seiner quadrophonen Komposition. Außerdem wollte er erreichen, dass sich die aufgenommenen Kurzwellenklänge mit Hymnenaufnahmen so verbinden, dass der Hörer den Eindruck gewinnen soll, die Hymnen kämen aus dem Radio. Zu diesem Zweck hat Stockhausen Ausschnitte aus Nationalhymnen ausgewählt und in 4 Spuren zusammenmontiert, die mit den aufgenommenen Kurzwellenklängen überlagert werden sollten. Diese Zweckbestimmung wird deutlich auch in Stockhausens Anweisungen für die Aufnahme der Kurzwellenklänge. Stockhausen schreibt dazu: Es soll so klingen, als ob jedes Mal mit dem Einstellen eines neuen Senders eine Hymne, jeweils gemischt mit einem charakteristischen Kurzwellenklang, auftaucht. Hymnen nur synchronisiert, wenn ein Sender länger konstant. Beim Ausblenden eines Senders auch Hymne parallel ausblenden, jede Hymne parallel mit der Hüllkurve des Kurzwellenklangs geregelt. Pegel durchschnittlich leise, Hymnen eben erkennbar. Nur dynamische Spitzen, wenn auch der Kurzwellenklang Spitzen hat. Stockhausen hat in einer Liste festgehalten, wie 32 Ausschnitte aus Nationalhymnen auf 4 Spuren eines 4-Spurbandes aufgeteilt werden sollten und in welchen Tonarten sie verwendet werden sollten. Wobei, um eine sinnfällige Zusammenstellung der Tonarten zu erreichen, die Tonarten einiger Aufnahmen im Studio geändert werden mussten. Zweiter Arbeitsschritt: Aufteilung der ausgewählten Klänge auf 4 Spuren. Über die Mischung der 4 Spuren notiert Stockhausen: Ergebnis ca. 12 Minuten lang, in 4 approximativ gleich lange Teile geteilt von je 4 Minuten, bezeichnet als 3a, 3b, 3c, 3d. Die Teilung erfolgte an den markierten Stellen der Hymnenliste, siehe Spalte der Dauern. Die Differenz zwischen der Summe angegebener Sekundenzahlen, Abschnitte der Kurzwellen, Hymnenmischung und der Länge von 3 Minuten jedes Teils zeigt, wie viele Gesamtzeit pro Teil die Kurzwellenteile ohne Hymnen, Senderübergänge, schnelle Suchpartien ergaben. Es ergaben sich als Dauern für 3a 177 Sekunden, 3b 193 Sekunden,
3C 188 Sekunden, 3D 182 Sekunden. Um ein noch komplexeres Klangergebnis zu erhalten, hat Stockhausen in einem weiteren Arbeitsschritt noch andere Kurzwellenklänge hinzugefügt. In seinen Arbeitsaufzeichnungen schreibt er dazu Folgendes: Weitere Kurzwellenklänge produziert, mehrere Minuten, möglichst schnelle Senderwechsel, unregelmäßig, harte Akzente. Manchmal gerade so lange anhalten, bis man einen charakteristischen Klang erkennt. An einer Stelle tauchten die Worte United Nations auf. Sehr scharf Vibrato, äußerst bunt. Es ergab sich also davor 18 Sekunden, vor 3a 177 Sekunden, geklebt zusammen 195 Sekunden. 27 Sekunden, vor 193 Sekunden, zusammen 220 Sekunden. 42 Sekunden, vor 188 Sekunden, zusammen 230 Sekunden. Ferner an den Schluss von 3a, 3b, 3c, 3d entsprechend schnelle Kurzwellenklänge geklebt, und zwar 105 Sekunden an 3a, 80 Sekunden an 3b, 70 Sekunden an 3c, 55 Sekunden an 3d. Resultat 4a, 18 Sekunden plus 177 Sekunden plus 105 Sekunden gleich 300 Sekunden. 4b, 27 plus 193 plus 80 gleich 300. 4c, 42 plus 188 plus 70 gleich 300. 4d, 63 plus 182 plus 55 gleich 300.